Ritter. Eine sehr schöne Feste, die Feste Ortsberg, mit einem sehr schönen Heimatmuseum obendrauf, dessen Besuch ich nur empfehlen kann. Es sind historische Kostüme nachempfunden, denen, wie man sie mal im Mittelalter getragen hat in Heringen. Die Weininsel Groß-Umstadt, untergebracht auf einem modernen Autochen. Die Weinhoheiten von Groß-Umstadt, der Ministerpräsident steigt auf. O Herzet und küsset euch. Jetzt bin ich mal gespannt, ob er das trinkt. Na, na, na. Austrinken, Herr Ministerpräsident. Guck dir das an, das ist Schmuh. Der hat das nur einmal im Halbkreis geschwenkt und dann einfach wieder weggegeben. Ja. Dafür geht er jetzt fast in die Knie. Ein Riesenpräsent aus der Weininsel. Und jetzt, hau. Ruck. Ach, schade. Die Weininsel Groß-Umstadt. Den Hoheiten. Früher hat man im Übrigen mal diesen Umstädter Wein Drei-Männer-Wein genannt. Da brauchte man zwei, um den dritten festzuhalten, der ihn getrunken hat. Aber das war ganz früher. Ganz, ja, wirklich, hat man gesagt. Ohne Mist. Der Bessler-Spielmannszug, Dieter Bessler am Spielmannszug aus Darmstadt-Eberstadt. Dieser Spielmannszug ist, seit es ihn gibt, 1901 fest in der Familie der Hand. Fest in der Hand der Familie Bessler. Es fing nämlich an mit Leonard, ging dann weiter mit Dieter und nach ihm ist der Spielmannszug heute auch benannt. Personen, die zusätzlich natürlich zu ihren Einsätzen als Spielmannszug auch Bühnen- und Konzertauftritte haben. Und jetzt kommt Stimmung auf hier hinten. Es schiebt sich ins Bild der Ritter Georg vom Frankenstein. Ein tapferer, aber gleichzeitig so tragischer Ritter, denn der Lindwurm oben vom Frankenstein, dem wurde, so geht die Sage, immer ein junges, hübsches Mädchen geopfert. Und irgendwann sollte ihm die hübsche Försterstochter Annemarie geopfert werden, die der Ritter liebte. Um sie zu retten, nahm er den Kampf mit dem Lindwurm auf und hatte ihn schon besiegt. Doch im Siegestaumel traf ihn noch der Giftstachel des Lindwurms und der Ritter Georg fand noch den Tod. Bis später. Die Arbeitsgemeinschaft der Ausländer bei